Halleluja, Halleluja, Shalom, Shalom, Hannover. Ich begrüße euch in Jesus Christus Name, der Retter aller Menschen. Halleluja, Halleluja. Bereut eure Sünde. Bereut eure Sünde. Wir sind in der Endzeit. Bereut eure Sünde. Verlasst die Pornografie. Verlasst die Masturbation. Wir sind in der Endzeit. Die Zeit ist erfüllt. Die Wiederkunft Jesus ist sehr nah. Die Wiederkunft Jesus ist sehr nah. Jesus ruft dich heute zur Bekehrung. Jesus ruft dich heute zur Bekehrung. Die Wiederkunft Jesus ist sehr nah. Verlass heute Druck. Verlass heute Druck. Verlass heute die Masturbation. Die Wiederkunft Jesus ist sehr nah. Jesus ruft alle Menschen zur Bekehrung. Wir sind in der Endzeit. Die Wiederkunft Jesus ist sehr nah. Verlass die Sünde. Verlass die Pornografie. Verlass die Masturbation. Verlass Sex vor der Ehre. Bereu deine Sünde. Bereu deine Sünde. Wir sind in der Endzeit. Nur Jesus rettet. Jesus ruft euch zur Bekehrung. Verlass Alkohol. Verlass Druck. Verlass die Masturbation. Verlass Druck. Druck bringt in die Hölle. Mein Bruder, verlass die Bier. Bier ist nicht gut für deine Seele. Halleluja. Jesus Christus kommt. Jesus ruft alle Menschen zur Bekehrung. Wir sind in der Endzeit. Bereut eure Sünde. Bereut eure Sünde. Nur Jesus Christus rettet. Halleluja. Nur Jesus Christus rettet. Halleluja. Die Wiederkunft Jesus ist sehr nah. Jesus ruft euch zur Bekehrung. Verlasst die Sünde. Verlasst die Sünde. Nur Jesus Christus rettet. Halleluja. Nur Jesus rettet. Halleluja. Deswegen Jesus ruft dich heute zur Bekehrung. Jesus sagt, bereu deine Sünde. Jesus Christus sagt, bereu deine Sünde. Wir sind in der Endzeit. Halleluja. Nur Jesus Christus rettet. Halleluja. Die Zeit ist erfüllt. Die Zeit sind erfüllt. Jesus Christus kommt. Die Zeit sind erfüllt. Wenn du heute sterben würdest, wo wirst du deine Ewigkeit verbringen? Stell dir diese Frage, wenn du heute sterben würdest, wo wirst du deine Ewigkeit verbringen? Zigarette bringt in die Hölle. Druck bringt in die Hölle. Halleluja. Und Jesus Christus hat mich heute zu euch gesandt, damit ich euch diese Botschaft Bescheid sage. Damit ihr nicht in der Unwissenheit sterben. Halleluja. Jesus ruft alle Menschen zur Bekehrung. Wir sind in der Endzeit. Wir sind in der Endzeit. Verlass Druck. Verlass die Masturbation. Verlass Shisha. Verlass Sex vor der Ehre. Alles sowas bringt in die Hölle. Ich sage euch die Wahrheit. Die Prostituierte können nicht in Gottes Reich kommen. Halleluja. Du Prostituierte. Du Hure. Jesus Christus ruft dich zur Bekehrung. Halleluja. Jesus Christus ruft dich zur Bekehrung. Sex vor der Ehre bringt in die Hölle. Halleluja. Und Jesus will nicht, dass ihr in die Hölle geht. Deswegen Jesus ruft euch zur Bekehrung. Jesus ist der Retter von allen Menschen. Nur Jesus rettet. Kein anderer kann retten. Nur durch den Glauben an Jesus ist man gerettet. Halleluja. Du Druck. Du verkaufst Druck. Druck bringt in die Hölle. Jesus Christus ruft dich heute. Verlass heute Druck. Verlass heute Druck. Druck ist nicht gut für deine Seele. Jesus Christus will dich retten. Halleluja. Jesus Christus will dich retten. Ich sage euch die Wahrheit, die Prostituierte können nicht in Gottes Reich kommen. Du Prostituierte, Jesus ruft dich zur Bekehrung. Du Prostituierte, Jesus Christus ruft dich zur Bekehrung. Wir sind in der Endzeit. Anstatt mit Prostituierten zu schlafen, geh zu Hause und bete Jesus an. Sag, Jesus, vergib meine Sünde. Ich sage dir die Wahrheit. Wenn du mit Schlampe schläfst, wenn du so stirbst, du gehst direkt in die Hölle. Ich sage euch die Wahrheit. Die Hure bringt in Hölle. Ich sage euch die Wahrheit. Ich bin da, um euch die Wahrheit zu sagen. Jesus hat mich heute zu euch gesandt, damit ich euch die Wahrheit sage. Nur Jesus rettet. Ich sage euch die Wahrheit.
kein Prostituierte, kein Unzucker kann in Gottes Reich kommen. Deswegen Jesus Christus sagt dir heute, bereu deine Sünde. Jesus Christus sagt, stell dir vor, wenn du heute sterben würdest, wo willst du deine Ewigkeit verbringen? Wenn du weiter mit Hure schläfst, wenn du weiter deine Frau betrügst, wenn du weiter Großarbeit mit anderen Frauen schläfst, wenn du so stirbst, mein Bruder, wenn du so stirbst, mein Bruder, deine Seele gelangt direkt in die Hölle. Aber Jesus will nicht, dass du in die Hölle gehst. Deswegen er sagt dir heute diese Botschaft. Jesus sagt dir heute diese Botschaft. Du Hure, Jesus kann dich noch retten. Egal wie viel Sünde du schon getan hast, Jesus kann dich noch retten. Du sollst nur deine Sünde bereuen. Du sollst bekennen, dass Jesus dein einziger Retter ist. Halleluja. Die Bibel sagt, der Lohn, was die Sünde auszahlt, ist der Tod. Aber Gott schenkt uns die Ewigkeit durch den Glauben an Jesus. Ich sage euch die Wahrheit, wenn du Drogen verkaufst, wenn du so stirbst, du gehst direkt in die Hölle. Ich sage euch die Wahrheit, es gibt keinen Drogenverkäufer im Himmel. Kein Drog im Himmel. Drog, Zigarette, Sex vor der Ehre, Sex mit Hure bringt in die Hölle. Alkohol bringt in Hölle. Mein Bruder, Jesus Christus sagt dir heute, verlass Alkohol, verlass Rauchen. Ich sage euch die Wahrheit. Jesus hat mich heute zu euch gesandt, damit ich euch die Wahrheit sage. Verlass die Prostituierte und geh dich heiraten. Halleluja. Halleluja. Verlass die Masturbation. Hör auf, Sex mit Mund zu machen. Gott hat nicht deinen Mund für Sex geschaffen. Dein Mund ist für Essen, nicht für Sex. Hör auf, die Penis zu saugen. Wenn du die Penis saugst, du wirst Feuer in Hölle saugen. Ich sage dir die Wahrheit. Deswegen verlass heute sowas. Verlass solche Abscheu. Das ist eine Abscheu in Augen Gottes. Meine Brüder, meine Schwester, Jesus liebt euch wirklich. Deswegen er hat mich heute zu euch gesandt, damit ich euch diese Botschaft sage. Drogen, Alkohol, Sex vor der Ehre, Sex mit Prostituierte bringt in die Hölle. Halleluja. Ich sage euch die Wahrheit, kein Unzucker, kein Prostituierte kann in Gottes Reich kommen. Ich sage euch die Wahrheit. Deswegen Jesus ruft euch heute zur Bekehrung. Jesus Christus, der einzige und wahre Gott, ruft euch heute zur Bekehrung. Stell dir diese Frage, wenn du heute sterben würdest, wo willst du deine Ewigkeit verbringen? Halleluja. Wenn du heute sterben würdest, wo willst du deine Ewigkeit verbringen? Wir sind wirklich in der Endzeit. Es gibt nicht mehr genug Zeit zu feiern. Es gibt nicht mehr genug Zeit, Shisha-Bar zu besuchen. Es gibt nicht mehr genug Zeit, Schlampe zu besuchen. Es ist Zeit, die Sünde zu bekennen. Es ist Zeit, die Pornografie zu verlassen. Es ist Zeit, die Puff zu verlassen. Verlass alle Puff. Verlass alle Puff. Die Puff bringt in Hölle. Wenn du Puff besuchst, wenn du so stirbst, du gehst direkt in die Hölle. Halleluja. Aber Jesus ist gekommen, um euch zu retten. Er sagt in Johannes 3, Verse 17, ich bin nicht gekommen, um die Welt zu richten. Ich bin gekommen, um die Welt zu retten. Halleluja. Jesus ist gekommen, um die Welt zu retten. Egal wer du bist, egal wie reich du bist, dein Geld kann dich nicht retten. Dein Auto kann dich nicht retten. Alles, was du hast, kann dich nicht retten. Nur Jesus Christus kann euch retten. Deswegen Jesus Christus ruft heute alle Menschen zur Bekehrung. Er sagt, hör auf, deine Frau zu betrügen. Du betrügst deine Frau und du gehst mit Schlampe Sex machen. Ich sage euch die Wahrheit, das ist eine große Sünde. Ich sage euch die Wahrheit, bereut eure Sünde. Die Wiederkunft Jesus ist sehr nah. Die Wiederkunft Jesus ist wirklich nah. Es ist nicht mehr Zeit, mit Sex zu machen. Es ist nicht mehr Zeit, Porn zu gucken. Es ist nicht mehr Zeit, Shisha-Bar zu besuchen. Es ist Zeit, seine Sünde zu bekennen. Du Transsex, du machst Sex mit Männern, aber du bist Mann. Sex Mann und Mann ist eine Sünde. Halleluja. Sex Frau und Frau ist eine Sünde, ist ein Abscheu in Augen Gottes. Halleluja. Halleluja. Du hast die Sexe gemacht durch Operation. Ich sage dir die Wahrheit. Bereue deine Sünde.
Bereue das. Wenn du so stirbst, du gelangst direkt in die Hölle. Die Hölle ist reell. Ich sage euch die Wahrheit, die Hölle ist reell. Momentan sind viele Menschen in die Hölle gegangen. Aber du bist noch am Leben. Das ist die Gnade Gottes, dass du noch am Leben bist. Das ist die Gnade Gottes. Deswegen Jesus Christus sagt dir heute, verlass die Prostituierte. Verlass die Masturbation. Verlass sowas. Alles sowas. Verlass Drogen. Alles sowas bringt in die Hölle. Ich sage euch die Wahrheit. Verlass alle Diskotheken. Verlass alle Diskotheken. Diskothek ist nicht ein Ort, wo Gott geehrt wird. Gott ist nicht in Diskothek. Der Teufel hat Diskothek geschaffen, um die Seele in die Hölle zu bringen. Halleluja. Anstatt in Diskothek zu gehen, geh zu Hause und lies deine Bibel. Halleluja. Dein Auto kann dich nicht retten. Dein Geld kann dich nicht retten. Dieses Geld, das du mit Sex verdienst, das ist eine schmutzige Geld. Das ist eine schmutzige Geld. Dieses Geld, du Prostituierte, dieses Geld, was du mit Sex verdienst, es ist eine Sünde. Halleluja. Und der Teufel, gucken Sie mal, der Teufel kann euch nicht retten. Ich sage euch die Wahrheit, verlasst die Sünde. Jesus Christus sagt, bereut eure Sünde. Wir sind wirklich in der Endzeit. Ich sage euch die Wahrheit. Ich sage euch die Wahrheit. Jesus will noch die Menschen retten. Bald kommen noch schlimmere Sachen. Corona ist nur der Anfang. Ich sage euch die Wahrheit. Bereut eure Sünde heute. Es gibt noch die Möglichkeit, umzukehren. Kehr um zu Gott. Kehr um zu Gott. Wir sind in der Endzeit, mein Bruder. Wir sind in der Endzeit, meine Schwester. Jesus ruft dich. Hör auf, mit Schlampe zu schlafen. Das bringt in die Hölle. Immer wieder, wenn du Sex vor der Ehre machst, Gott weint. Deswegen Gott ruft dich heute zur Bekehrung. Anstatt Puff zu besuchen, geh zu Hause, lies deine Bibel. Sag Gott, vergib meine Sünde. Halleluja. Jesus liebt euch wirklich. Deswegen er hat mich heute zu euch gesandt. Er hat mich heute zu euch gesandt. Halleluja. Er hat mich heute zu euch gesandt, damit ich euch die Wahrheit sage. Halleluja. Halleluja. Jesus lebt. Jesus Christus lebt und Jesus Christus rettet. Halleluja. Verlass die Puff, verlass die Diskothek und komm zu Jesus. Verlass Drogen. Halleluja. Verlass Drogen und komm zu Jesus. Drogen, alles sowas bringt in die Hölle. Du hast eine Frau, aber du schläfst mit Schlampe. Ich sage dir die Wahrheit, wenn du so stirbst, du gehst direkt in die Hölle. Ich sage euch die Wahrheit. Hör auf, deine Frau zu betrügen. Die Ehebrecherin, die Ehebrecher können nicht in Gottes Reich kommen. Wenn du Ehebruch machst, du kannst nicht in Gottes Reich kommen. Ich sage euch die Wahrheit. Ich sage euch die Wahrheit. Die Bibel sagt, verlass diese gottlose Generation. Geh raus von dieser gottlosen Generation. Es ist eine gottlose Generation. Mann und Mann ist eine Abscheu. Frau und Frau ist ein Abscheu. Transsexuell ist ein Abscheu. Gott hat dir ein Penis gegeben, aber du hast ein anderer künstlicher Sex hinzugefügt. Ich sage euch die Wahrheit. Bereut eure Sünde. Jesus Christus lebt. Jesus Christus rettet. Halleluja. Jesus Christus rettet. Jesus Christus rettet. Es gibt noch Zeit, mein Bruder. Es gibt noch Zeit, deine Sünde zu bekennen. Es gibt noch Zeit, Puff zu verlassen. Es gibt noch Zeit, Shisha zu verlassen. Es gibt noch Zeit, die Masturbation, Sex vor der Ehre zu verlassen. Jesus Christus lebt. Jesus Christus rettet. Es ist kein Spaß. Jesus Christus rettet. Und er hat mich heute zu euch gesandt, damit ich euch diese Wahrheit sage. Jesus hat mich heute zu euch gesandt, damit ich diese Wahrheit sage. Verlass Drogen, verlass Rauchen und glaub an Jesus. Jesus Christus liebt euch. Am Kreuz, Jesus hat eure Sünde getragen. Jesus hat am Kreuz eure Sünde getragen. Alles sowas kann euch nicht retten. Ich sage euch die Wahrheit. Alkohol kann euch nicht retten. Nur Jesus Christus kann euch retten. Und Jesus ruft euch zur Bekehrung. Halleluja. Jesus Christus ruft euch zur Bekehrung.
Wir sind wirklich in der Endzeit. Bereut eure Sünde. Bereut eure Sünde. Jesus ruft euch zur Bekehrung. Jesus Christus ruft euch zur Bekehrung. Wir sind in der Endzeit. Bereut eure Sünde. Bereut eure Sünde. Kehrt zu Gott. Jesus ruft alle Menschen zur Bekehrung. Es gibt nicht mehr genug Zeit. Es gibt nicht mehr genug Zeit. Anstatt zu sündigen, geht zu Hause und weint. Sagt Jesus, vergib meine Sünde. Ich möchte nicht mit Schlampe schlafen. Ich möchte nicht mehr Masturbation machen. Ich möchte nicht mehr meine Frau betrügen. Ich möchte dich jetzt dienen. Geh zu Hause. Sex vor der Ehre ist eine Abscheu in Augen Gottes. Halleluja. Du hast eine Freundin, du hast einen Freund. Mach euch den Schluss. Die Liebe Gottes ist groß, als was in der Welt gibt. Geld, Druck, alles sowas kann euch nicht retten. Du willst irgendwann sterben, aber wo will deine Seele hin? Wo will deine Seele hin? Wenn du heute sterben würdest, wo will deine Seele hin? Der Teufel kann euch nicht retten. Diese Welt wird irgendwann vorbei. Aber Jesus bleibt von Ewigkeit zu Ewigkeiten. Halleluja. Alles, was momentan existiert, ist nichtig. Alles ist nichtig. Aber Jesus will euch retten. Am Kreuz, Jesus hat eure Sünde getragen. Und Jesus ist am dritten Tag auferstanden. Jesus lebt. Ich sage euch die Wahrheit. Ich erzähle euch keinen Pass. Verlasst Drogen. Verlasst Sex mit Prostituierten. Verlasst Sex vor der Ehre. Halleluja. Du Prostituierte, Jesus Christus ruft dich heute zur Bekehrung. Halleluja. Es gibt kein Prostituierte im Himmel. Halleluja. Jesus Christus ruft dich zur Bekehrung. Viele Menschen sind heute in die Hölle gegangen, aber du bist noch am Leben. Das ist die Gnade Gottes, dass du noch am Leben bist. Ich sage euch die Wahrheit, das ist noch die Gnade Gottes, dass ihr seid noch am Leben. Und Jesus Christus sagt euch, bereut eure Sünde. Kehrt zu Gott. Die Wiederkunft Jesus ist nah. Die Hölle ist reell. Ich sage euch die Wahrheit, die Hölle ist reell. Viele Menschen sind heute in die Hölle gegangen. Aber Jesus Christus hat dich noch am Leben gehalten. Geht zu Hause und sagt, Jesus, vergib meine Sünde. Jesus, vergib meine Sünde. Ich habe Abtreibung gemacht. Vergib mir. Ich habe Sex vor der Ehre gemacht. Vergib mir. Ich habe Drogen angenommen. Vergib mir. Auto, Geld, alles sowas kann uns nicht retten. Alles sowas ist nichtig. Alles sowas ist nichtig. Aber die Gnade Gottes ist alles für Menschen. Ich sage euch die Wahrheit. Es gibt nicht mehr genug Zeit. Es gibt nicht mehr genug Zeit. Verlass die Pornografie. Verlass alle Religionen. Du sagst, du bist religiös. Aber du machst die Sünde wie Gottlose. Halleluja. Nur Jesus Christus rettet. Außer Jesus, es gibt kein anderer Retter. Außer Jesus, es gibt kein anderer Retter. Nur Jesus Christus rettet. Halleluja. Und deswegen Jesus Christus ruft heute alle Menschen zur Bekehrung. Wir sind wirklich in der Endzeit. Jesus Christus liebt euch. Aber er liebt keine Sünde. Weil Jesus selbst hat keine Sünde begangen. Halleluja. Du hast vielleicht Schwangerschaftsabbruch gemacht. Jesus Christus sagt, bereue diese Sünde. Schwangerschaftsabbruch ist eine Sünde vor Gott. Halleluja. Du hast vielleicht Sex vor der Ehre. Du hast vielleicht deinen Mann, deine Frau betrügen. Geh zu Hause und wein. Wein und sag, Jesus, vergib meine Sünde. Halleluja. Wir sind wirklich in der Endzeit. Es ist Zeit, dass die Menschen die Wahrheit erkennen. Und die Bibel sagt, ihr werdet die Wahrheit erkennen. Und die Wahrheit will euch frei machen. Keine Religion rettet. Halleluja. Kein Prophet rettet. Überhaupt nicht. Nur durch den Glauben an Jesus ist man gerettet. Halleluja. Du Satanist. Jesus ruft dich zur Bekehrung. Du Atheist. Jesus Christus ruft dich zur Bekehrung. Halleluja. Jesus Christus lebt. Halleluja. Und Jesus Christus rettet. Halleluja. Es gibt nicht mehr genug Zeit. Es gibt nicht mehr genug Zeit. Die Wiederkunft Jesus ist sehr nah.
Die Wiederkunft Jesus ist sehr nah. Wenn du heute sterben würdest, wo wirst du deine Ewigkeit verbringen? Halleluja. Nur Jesus kann euch den Pass, nur Jesus kann euch den Pass für immer geben. Halleluja. Kein Prophet, kein Priester, keine Religion kann euch den Pass für immer geben. Halleluja. Du Prostituierte, du Schuhure. Jesus ruft dich zur Bekehrung. Keine Hure kann in Gottes Reich kommen. Halleluja. Keine Hure kann in Gottes Reich kommen. Deswegen Jesus ruft alle Hure zur Bekehrung. Verlass die Prostitution. Verlass die Masturbation. Verlass Sex vor der Ehre. Halleluja. Und komm zu Jesus Christi. Komm zu Jesus Christus, dein Retter. Halleluja. Jesus ist der einzige und wahre Gott. Außer Jesus, es gibt kein anderer Gott. Die anderen Götter sind falsche Götter. Halleluja. Die anderen Götter sind falsche Götter. Aber Jesus ist der einzige und wahre Gott. Wenn du an einen anderen glaubst, du glaubst an den Teufel. Halleluja. Der Teufel ist ein Lügner. Er nimmt viele Aussehen, um die Menschen zu betrügen. Halleluja. Aber Jesus ist der Weg. Jesus ist die Wahrheit. Und Jesus ist das Leben. Halleluja. Bereu deine Sünde. Bereu. Die Zeit sind erfüllt. Die Zeit sind erfüllt. Die Wiederkunft Jesus ist sehr nah. Ich sage euch die Wahrheit. Die Wiederkunft Jesus ist sehr nah. Es gibt nicht mehr Zeit zu sündigen. Es gibt nicht mehr Zeit, Shisha-Bar zu besuchen. Es gibt nicht mehr Zeit, Porn zu gucken. Es gibt nicht mehr Zeit, sich zu masturbieren. Es gibt nicht mehr Zeit, Sex vor der Ehre zu machen. Es gibt nicht mehr Zeit, seine Frau zu betrügen. Komm zu Jesus. Nur Jesus rettet. Halleluja. Nur Jesus Christus rettet. Halleluja. Jesus ist das Licht der Welt. Er leuchtet in Finsternis. Wenn du nicht Jesus Christus ratst, du bist in der Finsternis. Halleluja. Jesus Christus am Kreuz, er hat deine Sünde getragen. Er hat deine Sünde getragen. Wenn du heute bekennst, dass du ein Sünder bist, Jesus ist gnädig. Er kann dich noch vergeben. Aber wenn du sagst, ich bleibe lieber in der Sünde, wenn du so stirbst, mein Bruder, du gelangst direkt in die Hölle. Und die Hölle ist reell. Viele Leute sind momentan in der Hölle. Sie weinen. Sie weinen. Sie sagen, Gott, gib mir noch eine Chance. Gib mir noch eine zweite Chance. Es gibt keine zweite Chance. Die Bibel sagt, ein Mensch kann nur einmal sterben. Und danach kommt man vor Gottes Gericht. Halleluja. Nach dem Tod kommt man vor Gottes Gericht. Man hat vielleicht gesagt, du kannst wiedergeboren oder die Reinkarnation. Ich sage euch die Wahrheit. Die Reinkarnation ist eine große Lüge von Teufel. Ohne Jesus, du gehst direkt in die Hölle. Halleluja. Halleluja. Jesus Christus rettet. Die Wiederkunft Jesus ist sehr nah. Jesus Christus ruft euch zur Bekehrung. Verlass Alkohol. Verlass die Masturbation. Verlass Drogen. Verlass die Prostitution. Verlass alle Puff. Puff ist eine Halle von dem Teufel. Halleluja. Der Teufel hat Puff geschaffen, um die Seele in die Hölle zu bringen. Hör auf mit Masturbation. Hör auf mit Pornografie. Lösch alle Porns in eurem Handy. Lösch alle Porns in eurem Handy. Verlass Drogen. Halleluja. Jesus Christus lebt. Ich sage euch die Wahrheit. Jesus Christus lebt. Und er liebt euch wirklich. Jesus Christus liebt euch wirklich. Jesus liebt euch wirklich. Und es gibt noch Zeit, seine Sünde zu bekennen. Es gibt noch Zeit, die Sünde zu verlassen. Es gibt noch Zeit, umzukehren. Halleluja. Wenn du heute sterben würdest, wo will deine Seele hin? Denk daran. Wenn du heute sterben würdest, man kann irgendwann sterben. Halleluja. Heutzutage sind viele heute gestorben. Halleluja. Sag nicht, ich bin zu gesund, ich esse zu gesund, ich kann nicht sterben. Halleluja. Der Tod kann irgendwann vorkommen. Aber denk daran,
Wo willst du deine Ewigkeit verbringen? Willst du deine Ewigkeit in der Hölle verbringen? Willst du deine Ewigkeit im Himmel verbringen? Für immer. Die Antriebkarte für immer ist Jesus Christus. Ist Jesus Christus von Nazareth. Jesus Christus von Nazareth ist die Antriebkarte für immer. Ohne Jesus, es ist die Hölle. Halleluja. Ohne Jesus, es ist die Hölle. Und Jesus Christus lebt. Jesus Christus rettet. Bereut eure Sünde. Bereut eure Sünde. Bereut eure Sünde. Verlasst die Masturbation, verlasst Rauchen, verlasst Drogen, verlasst Sex vor der Ehre, verlasst Pornografie. Alles sowas bringt in die Hölle. Alles sowas bringt in die Hölle. Halleluja. Jesus Christus lebt. Mein Bruder, Jesus Christus ruft dich zur Bekehrung. Jesus Christus ruft dich zur Bekehrung. Marihuana ist nicht gut für deine Seele. Marihuana, Drogen und alles Ähnliches ist nicht gut für deine Seele. Alles sowas bringt in die Hölle. Marihuana, Drogen, Sex mit Hure bringt in die Hölle. Und Jesus ist gekommen, um euch zu retten. Halleluja. Jesus ist gekommen, um euch zu retten, weil Jesus ist der Weg. Jesus ist die Wahrheit und Jesus ist das Leben. Jesus sagt, verlass Alkohol, verlass Pornografie, verlass die Masturbation, verlass Sex vor der Ehre, verlass Hure, verlass Shisha-Bar. Jesus lebt und Jesus rettet. Ich sage euch die Wahrheit, die Hölle ist reell. Die Hölle ist reell. Halleluja. Die Hölle ist reell. Bereu deine Sünde. Bereu deine Sünde. Bereu und geh um zu Gott. Geh um zu Gott. Nur Jesus Christus rettet. Halleluja. Nur Jesus Christus rettet. Keine Religion rettet. Halleluja. Jesus Christus ruft euch zur Bekehrung. Wir sind wirklich in der Endzeit. Und die Wiederkunft Jesus ist sehr nah. Wenn du heute sterben würdest, wo willst du deine Ewigkeit verbringen? Halleluja. Die Bibel sagt, ein Unzüger, eine Prostituierte, ein Homosexuell kann nicht in Gottes Reich kommen. Halleluja. Kein Transsexuell kann in Gottes Reich kommen. Halleluja. Kein Raucher kann in Gottes Reich kommen. Du sagst, ich glaube an Gott, aber du rauchst. Du lügst dich selbst. Halleluja. Gott ist heilig. Halleluja. Halleluja. Kein Auto kann euch retten. Eure Wohnung, eure Geld kann euch nicht retten. Halleluja. Es ist wirklich Zeit, umzukehren. Ich sage das aus Liebe zu euch. Es ist wirklich Zeit, umzukehren. Ich sage euch die Wahrheit. Geh um zu Gott. Geh um zu Jesus. Jesus ist der einzige und wahre Gott. Jesus ist der lebendige Gott. Die anderen Götter sind falsche Götter. Halleluja. Weihnachten ist eine gottlose Fest. Jesus ist nicht in Weihnachten. Jesus ist nicht in Weihnachten. Jesus ist nicht am 25. Dezember geboren. Das alles sowas ist eine Lüge von Teufel. Jesus ist der Anfang und das Ende. Halleluja. Jesus ist der Anfang und das Ende. Halleluja. Er ist nicht diese weiße Puppe. Jesus ist nicht diese weiße Puppe. Sowas ist eine Götzen. Und die Götzenanbeter können nicht in Gottes Reich kommen. Halleluja. Die Götzenanbeter. Wenn du Weihnachtsfest feierst, du bist ein Götzenanbeter. Und die Götzenanbeter können nicht in Gottes Reich kommen. Der Weihnachtsmann kann euch nicht retten. Der Weihnachtsmann kann euch nicht retten. Kein Prophet kann euch retten. Nur durch den Glauben an Jesus Christus ist man gerettet. Halleluja. Deswegen Jesus Christus ruft heute alle Menschen zur Bekehrung. Die Wiederkunft Jesus ist sehr nah. Die Wiederkunft Jesus ist sehr nah. Bereut eure Sünde. Bereut eure Sünde. Bereut eure Sünde. Bereut eure Sünde. Jesus Christus lebt. Jesus Christus lebt. Jesus Christus rettet. Wir sind in der Endzeit. Verlass die Sünde und geh um zu Gott. Verlass die Sünde und geh um zu Gott. Jesus Christus ist gnädig. Wenn du bekennst, dass du ein Sünder bist,
Jesus Christus kann dich retten. Aber wenn du sagst, ich bleibe lieber in der Sünde, ich sage dir die Wahrheit, das ist ein falscher Weg. Verlass Rauchen, verlass Drogen, verlass Sex mit Prostituierten, verlass die Masturbation und geh zu Jesus. Geh zu Gott. Geh zu Gott. Die Zeiten sind erfüllt. Die Zeiten sind erfüllt. Nur Jesus rettet. Nur Jesus Christus rettet. Wir sind in der Endzeit. Nur Jesus Christus rettet. Geh zu Gott. Geh zu Gott. Jesus Christus ruft euch. Jesus Christus ruft euch. Jesus Christus ruft euch. Verlass alle Uhren. Verlass alle Puff. Puff bringt in die Hölle. Ich sage euch die Wahrheit. Puff bringt in die Hölle. Anstatt mit Uhren zu schlafen, geht zu Hause und weint. Anstatt Uhren zu besuchen, geht zu Hause und weint. Alle, die mit Uhren schlafen, können nicht in Gottes Reich kommen. Jesus ruft euch zur Bekehrung. Kein Unzüger kann in Gottes Reich kommen. Kein Unzüger kann in Gottes Reich kommen. Alle, die Drogen rauchen, können nicht in Gottes Reich kommen. Alle, die Marihuana rauchen, können nicht in Gottes Reich kommen. Jesus ruft euch zur Bekehrung. Verlass alle Puff. Verlass alle Puff. Schließ alle Puff. Schließ alle Puff. Verlass die Prostitution. Verlass die Prostitution. Jesus Christus rettet. Jesus Christus ruft dich zur Bekehrung. Was ist los? Halleluja. Halleluja. Mein Bruder, glaubst du an Jesus? Ich bin konformiert. Konformiert? Ja. Aber Konfirmation, wurdest du durch Jesus konformiert oder von Menschen? Ich habe das wegen der Gemeinschaft gemacht, wegen Menschen, nicht wegen Jesus. Jesus gibt, vielleicht gab es, aber erst, also meiner Meinung nach ist er kein Gläubiger. Du bist ein Gläubiger? Nee, ich bin gläubig, aber keiner Religion zuzuordnen. Kein Religion, genau, keine Religion rettet, aber wir sind durch den Glauben an Jesus gerettet, mein Bruder. Ja, das kann sein, das kann sein, ja. Aber mein Bruder, wir sind wirklich der Endzeit. Wenn du heute sterben würdest, wo willst du deine Ewigkeit verbringen, mein Bruder? Glaubst du, es gibt Ewigkeit? Die Ewigkeit gibt es. Es ist real. Die Hölle ist real, mein Bruder. Wo? Ja? Es gibt die Hölle, es gibt Himmel. Mal schauen, mal gucken. Ja, mein Bruder, deswegen geh zu Hause, ne? Und denk daran. Ne? Denk daran, mein Bruder. Shalom, shalom. Halleluja. Kennst du Jesus? Jesus? Jesus. Nein. Na, Jesus ruft dich zur Bekehrung, ne? Weil alles sowas, Casino, Pornografie, kommt nicht von Gott, ne? Deswegen Jesus ruft alle Menschen zur Bekehrung. Alles gut? Jenny? Alles klar, ne? Geh zu Hause und betet. Jesus vergibt deine Sünde, ne? Danke. Die Wiederkunft Jesus ist sehr nah. Mein Bruder, denk an deine Ewigkeit. Rauchen ist nicht gut. Ne? Rauchen ist nicht gut für die Menschen. Weil Jesus ist für uns alle gestorben, um uns zu retten. Wenn man raucht. Ja, Bruder, ich sag dir eins, Hand aufs Herz. Bruder, ich weiß, dass Rauchen nicht gut ist, okay? Ist auch nicht gut. Alkohol trinken ist nicht gut. Saruch trinken, Ja, rauchen ist auch nicht gut. Prostituierte, ja. Ich trinke nicht, Bruder. Das Einzige, was ich mache, ist meine Zigaretten rauchen. Ja. Aber man kommt davon nicht weg, leider. Ja, aber ich sage dir die Wahrheit, Jesus kann dich Ich befreien. weiß, Bruder, du bist, ich sag Wallah, du bist ein Herzensmensch, Bruder. Okay. Gott soll mit dir sein, Bruder, du Okay, bist ein Herz. okay, denk daran, ne? Gott sehnt dich, ne? Du bist ein Herz, Wallah. Gott sehnt dich, ne? Halleluja. Jesus lebt. Jesus lebt. Verlass alle Puff. Verlass alle Puffräume. Alles sowas bringt in die Hölle. Ich sag euch die Wahrheit. Ich sag euch die Wahrheit. Nur Jesus Christus rettet. Halleluja. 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 Jesus Christus rettet. Verlass die Pornografie. Verlass Sex vor der Ehre. Verlass die Masturbation. Die Zeiten sind erfüllt. Die Zeiten sind erfüllt. Die Zeiten sind erfüllt. Halleluja. Halleluja. Jesus Christus rettet. Jesus ruft alle Menschen zur Bekehrung. Halleluja. Jesus Christus sagt, verlass Drogen. Mein Bruder, kennt ihr Jesus Christus? Ja? Jesus, ja. Ja, Jesus, eure Retter. Er ruft euch zur Bekehrung. Er sagt, rauchen. Sowas ist nicht gut für eure Seele. Wenn du rauchst, wenn du so stirbst, direkt Hölle. Ja? Ist direkt in die Hölle.